Hallo zusammen und ganz herzlich willkommen zu diesem Video auf unserem Kanal. Fühlt euch hier wieder daheim. Diese Woche haben wir uns ganz etwas Spezielles ausgedacht. Gehen uns die Videoideen aus? Vielleicht machen wir gleich irgendetwas, dass ein Video kommt. Ja. In letzter Zeit werden mir auf YouTube viele Videos empfohlen, wo Leute Bilder recreaten von so Kylie Jenner, Billie Eilish und so. Und wir dachten, wir machen das auch. Aber mit Schweizer YouTuber. Von dem her haben wir uns ein paar Bilder rausgesucht vom ein oder anderen Schweizer YouTuber oder YouTuberin. Und wir hoffen, es wird nicht sehr langweilig. Und wir hoffen, es wird nicht sehr cringe. Gute Videoidee, oder? Sagt ehrlich. Also, let's go! Süßi. Als Erstes tun wir ein Foto recreaten vom wahrscheinlich bekanntesten Topf aus der Schweiz. Jetzt sicher auch schon mindestens einmal so eine Präsentation auf eurer For You-Page gehabt. Ja. Die Wahrscheinlichkeit ist gross, dass es sich bei dem um Adi handelt. Also, wir fangen an. Hier seht ihr das Bild von Adrian Vogt. Und wir werden jetzt auf natürlich sehr ernster Basis das recreaten. Und für das Foto gehen wir jetzt am Bahnhof. Let's go. Also, wir sind jetzt hier am Bahnhof und haben probiert, ein Foto zu machen, aber man sieht die Reflexion nie. Und darum gehen wir jetzt einfach um heim und machen dort ein Foto. Kommen wir zum nächsten Bild, und zwar ist das ein Bild von der Nati. Ein Bild mit dem allbekannten Brillendrip, und das werden wir jetzt auch recreaten. So, das ist mein Nati-Outfit. Noch mit Drachen drauf, aber das... Das tun wir vielleicht nachher weg, beten. Nice, wir machen jetzt Fotos. Machen wir weiter mit dem Bild von der Larusch. Über sie weiss man gefühlt mehr, als ich über dir weiss. Ich rasiere immer zuerst mein rechtes Bein und dann erst mein linkes. Immer. Ich stehe so oft in der Dusche und nehme mir so vor, jetzt machst du links zuerst, aber es geht nicht. Das darf ich jetzt nicht vergessen. Das ist safe eingedrückt. Also. Wir probieren jetzt Bild zu machen. Let's go. Also, das nächste ist das Bild von der Mara. Sie gehört zu der Schweizer YouTube-Szene, ohne YouTube zu machen. Das musst du zuerst mal schaffen. Liebe Grüße gehen an Mara. Also die Aline macht sich gerade einen Pony. Hast du mir noch Schere? Nein, das geht nicht. Scheiß auf den Pony. Ja, ich habe zu wenig Babyhaar für... Ja, ich mache... Nein. Machen wir ohne Pony. 1:1. Also, ich sehe keinen Unterschied. Let's go, wir probieren es jetzt neu zu machen. Machen wir weiter mit dem Bild von Elia. Hier mit... wunderschön mit seiner Katze Felix, let's go. Er ist schon sehr lange YouTuber, aber hat gefühlt 5 Videos auf dem Kanal. Elia, was ist los? Aber dass trotzdem ein bisschen Geld kommt, streamt er auf Twitch wöchentlich. Und was da für Donations sicher kommen, ist wirklich... Merci 5-mal für die 5 Rappen. Nein, es sind nicht mal 5 Rappen, es sind 0,05 Rappen. Somebody once told me. Also, das ist mein Elia-Outfit, wie immer ganz in schwarz. Für die Leute, die ihn nicht kennen, mach mal kurz eine Impression. Ja, grüß dich, mein Name ist Elia Rohrbach. Ja, da wir leider kein Um-Shirt haben, müssen wir uns da irgendetwas einfallen. Oma! Also, Guys. Wir haben nicht mal Felix für das Video. Für das Foto. Sieht aus wie echt so ein Feini. Ui. ISO ist ein bisschen top hoch, he? Ist ein bisschen weit oben. Nein, aber scheisse, da wohnen gefühlt 5 Blüten. Nein, komm, Abbruch. Also, bist du bereit? Als nächstes hier ein Bild von Maelo, wie gewohnt im Peso-Drip. Aber da wir leider keine Peso-Kleider haben, müssen wir uns da irgendetwas anderes überlegen. Nach seiner Monte-Parodie ist er sogar der Begriff, den nicht jeden Sonntag Radio Freiburg hört. Er streamt auch auf Twitch, sehr entspannte und gemütliche Streams. Jetzt! Also ich habe jetzt hier ein schwarzes T-Shirt angelegt. Das Peso-Logo gehen wir jetzt noch auf ganz professionell ausdrücken. Maske haben wir einfach die genommen, weil wir keine andere hatten. Let's go! Das da ist es, oder? Yes. Machen wir weiter mit dem Bild vom Sorry. Janik Bachmann, CEO of Random Vlogs. Und ich meine, schon nur wegen diesem Move haben wir es einfach müssen drin nehmen. Also, let's go. So, das ist mein Janik Outfit. Kapuze montiert, Maske montiert. Let's go! Also, wir sind schon am Ende angelangt. Es tut uns leid, es ist so schnell vorbeigegangen. Digga, was labern ich? Wir hoffen, die Bilder sind gelungen, weil wir haben sie nämlich noch nicht gemacht. Nehmt das Video nicht zu ernst, wir haben einfach gedacht. Wir haben eigentlich absolut nichts gedacht. Ich habe wirklich nichts gedacht. Also, ciao. Bei mir fetter Upturn, unaufgeräumtes Zimmer. Also nicht so ein bisschen unaufgeräumt, sondern wirklich so messy.